Ja, wir haben vorher schon ein paar Mal gesagt, dass durch die Kindersegnung einerseits die Eltern ganz bewusst sagen, sie wollen ihr Kind nach biblischen Prinzipien erziehen, aber auch, dass wir als Gemeinde hinter den Familien stehen. Das ist uns mega wichtig. Dass Familien nicht einfach alleine sind in dieser Erziehung, sondern dass wir als Gemeinde das machen. Wie Sabrina gesagt hat, es braucht ein Dorf, um ein Kind zu erziehen. Wir sind jetzt nicht ein Dorf, aber gleich eine Gemeinschaft in ganz verschiedenen Generationen. Und um ganz praktisch zu zeigen, dass wir als Gemeinde hinter den Familien stehen, wenn wir nach dem Gottesdienst zusammen etwas machen. Ihr seht, auf der rechten Seite der Bühne hat es 4 Tische und oben an jedem Tisch hängt so ein Holzaufhänger mit Schnür dran. Und dort ist für jedes Kind ein Tisch. Und auf dem Tisch hat es Stift und Papier und noch ein paar andere Sachen. Und die Idee ist, dass ihr zu einem oder mehreren Tischen hingehen könnt und dass ihr Bibelverse oder Verheißungen, Gebet oder Segenswünsche für ein Kind aufschreiben und mit Klemmerli könnt ihr es dann an die Schnür befestigen. Und die Eltern können das dann mit heimnehmen, als einerseits Erinnerung an die heutige Einsegnung, als Erinnerung an das Versprechen, das sie gemacht haben, aber wir wünschen uns auch, dass die Bibelvers und die Verheißungen euch und eure Kinder noch ganz lang begleiten können. Und darum wäre es mega schön, wenn möglichst viele von euch nach dem Gottesdienst das werden machen. Für eins oder mehrere Kinder, dass die Kinder ganz viele Bibelvers und Verheißungen und Wünsche dürfen mit heimnehmen von heute. Und bei so einer Kindersegnung können wir den Kindern ja mega vieles wünschen für ihr Leben. Und mein grösster Wunsch für jedes Kind ist, dass sie am liebsten schon in jungen Jahren Jesus als ihren Herr und Retter annehmen dürfen. Weil das ist eigentlich die wichtigste und beste Entscheidung, die ein Kind oder ein Mensch im Leben treffen kann. Und es ist ja eben auch so, dass jeder Mensch muss sich im Leben mal selber entscheiden, ob er oder sie Jesus möchte nachfolgen oder nicht. Die Entscheidung die können wir als Gemeinde für niemanden machen. Und auch die Eltern können die Entscheidung nicht für ihre Kinder übernehmen. Aber damit die Kinder sich auf einer guten Grundlage für oder gegen Jesus entscheiden, wenn man so will, ist es mega wichtig, dass wir als Gemeinde und auch die Eltern ihren Kindern den Glauben an Jesus weitergeben. Und für das haben wir eine Verantwortung. Und zu dieser Verantwortung möchte ich heute über die Verantwortung ein bisschen reden und für das Volk Israel ein bisschen genauer anschauen. Und zwar werde ich ein paar Verse aus dem 5. Buch Mose vorlesen. Im 5. Mose, das ist eigentlich eine ganz lange Rede von Mose als Volk Israel, wo er ihnen ziemlich am Ende von seinem Leben ganz vieles sagt. Und der erste Vers, den ich vorlesen möchte, der steht im 5. Mose 4, Vers 9. Da sagt Mose dem Volk Israel: Nehmt euch jedoch in Acht. Vergesst niemals, was der Herr für euch getan hat. An diese Dinge sollt ihr euch erinnern, solange ihr lebt, und ihr sollt euren Kindern und Enkeln davon erzählen. Das Volk Israel hat unglaublich viel mit Gott erlebt. Es ist zwar dann auch die ältere Generation, die ja noch in Ägypten gelebt hat, aber Gott hat sie dann aus Ägypten rausgeführt, er hat sie versorgt und durchgetragen in dieser Wüstenzeit. Und der Mose sagt jetzt, sie sollen sich an das erinnern, was Gott gemacht hat, und sie sollen es ihren Kind und Kindeskind weitergeben. Also schon nur da sagt er, hey, gebt weiter, was Gott gemacht hat, was ihr mit ihm erlebt habt. Und dann 2 Kapitel später, im 5. Mose 6, sagt er auch wieder mega wichtige Sachen. Und ich lese vor aus 5. Mose 6, Verse 1 bis 7. Da sagt der Mose: Dies sind die Gebote, Gesetze und Vorschriften, die ich euch nach dem Willen des Herrn eures Gottes lehren soll. Denn ihr sollt sie in dem Land befolgen, in das ihr nun hinüberzieht, um es zu erobern. Ihr, eure Kinder und Enkel, ihr sollt dem Herrn, eurem Gott, mit Ehrfurcht begegnen und alle seine Gebote, Gesetze und Gebote halten, solange ihr lebt. Dann wird er euch ein langes Leben schenken. Hört genau zu, ihr Israeliten, und gehorcht. Dann wird es euch gut gehen und ihr werdet viele Nachkommen haben in dem Land, in dem Milch und Honig überfließen, wie der Herr, der Gott eurer Väter es euch versprochen hat. Hört, ihr Israeliten, der Herr, unser Gott, ist der einzige Herr. Ihr sollt den Herrn, euren Gott, von ganzem Herzen, von ganzer Seele und mit eurer ganzen Kraft lieben.
Bewahrt die Gebote, die ich euch heute gebe, in eurem Herzen. Schärft sie euren Kindern ein. Sprecht über sie, wenn ihr zu Hause oder unterwegs seid, wenn ihr euch hinlegt oder wenn ihr aufsteht. In diesem Bibelabschnitt steht mega vieles drin, das wir genauer anschauen können. Und ich möchte ein paar Verse rausnehmen und ich habe die Verse rot markiert, dass es noch ein bisschen besser übersichtlich ist. Zuerst sagt Mose, dass die Israeliten die Gebote von Gott befolgen, wenn sie dann in dem Land sind, wo sie einnehmen werden, also im Land Kanaan. Weil sie sind jetzt kurz vor dem verheißenen Land gestanden und er hat gesagt, wenn ihr dann dort rein sind, befolgt die Gebote von Gott. Und weiter sagt er im Vers 2, dass die Israeliten, ihre Kinder und ihre Enkel, sie sollen Gott mit Ehrfurcht begegnen. Und sie alle zusammen, die Israeliten und ihre Kinder, sollen Gottes Gesetz und Gebot befolgen, solange sie leben. Er sagt also, hey, sind Gott gehorsam. Und zwar nicht nur ihr, sondern auch eure Kinder und eure Enkel. Und dann in den Versen 4 und 5, das sind für die Juden auch heute noch ganz ein wichtiges Glaubensbekenntnis, die Verse, wo er sagt, hey, Gott ist unser einziger Herr, der einzige Gott. Und ihr sollt den Herr, euer Gott, mit eurem ganzen Herz, mit eurer ganzen Kraft und eurer ganzen Seele lieben. Das bedeutet mit ihrem ganzen Wesen, mit allem, was sie haben. Weil das Herz, das Wort ist auf Hebräisch nicht einfach nur das Organherz, sondern es ist ihr ganzes Wesen, dort, wo sie die Entscheidungen treffen. Mit allem, was sie haben, sollen sie Gott lieben. Und wer Gott liebt, der ist Gott gehorsam. Also auch da geht es wieder darum, sie sollen Gott gehorchen. Und dann die Verse 6 und 7, dort sagt er, bewahrt die Gebote in eurem Herz und schärft sie euren Kindern ein. Und das hebräische Wort für einschärfen, das kann auch mit wiederholen übersetzt oder wiedergegeben werden. Also sie sollen die Gebote von Gott ihren Kindern wiederholend weitergeben, sodass die Kinder die Gebote auch wirklich kennen und wissen. Weil im Vers 2 haben wir gesehen, der Mose hat gesagt, die Israeliten und ihre Kinder sollen Gott gehorchen. Aber die Kinder der Israeliten können Gott ja nur gehorsam sein, wenn sie seine Gebote auch kennen. Und die Gebote kennen sie, wenn die Israeliten es der nächsten Generation weitergeben. Der Mose sagt da also immer und immer wieder, wie wichtig das es ist, dass sie Gott gehorchen und dass sie aber ihren Kindern eben auch weitergeben, was sie mit Gott erlebt haben und was Gesetze von Gott sind. Und am Ende vom 5. Buch Mose sagt der Mose nochmal etwas, wo es um das geht. Nämlich im 5. Mose 32, Verse 45 bis 46. Da steht, als Mose allen Israeliten das ganze Lied vorgetragen hatte, sagte er zu ihnen, nehmt euch die Worte, mit denen ich euch heute ermahnt habe, zu Herzen. Und dann sagt er nochmal, schärft sie euren Kindern ein, damit sie jedes Wort dieses Gesetzes gewissenhaft befolgen. Also er sagt nochmal, könnt euren Kind wiedergeben, was ich euch gesagt habe, mit dem Ziel, dass eure Kinder Gott gehorsam sind, dass sie das Gesetz von Gott befolgen. Die Israeliten haben also den ganz klaren, deutlichen Auftrag von Mose bekommen, dass sie ihren Kindern erzählen sollen, was Gott gemacht hat, was seine Gebote sind, damit auch die Kinder Gott gehorsam sind und Gott den Herr lieben. Und das steht jetzt im 5. Mose 32 und ein Kapitel vorher, im 5. Mose 31, wird beschrieben, dass der Josua als Nachfolger von Mose eingesetzt worden ist. Das zeigt uns, dass der Josua also alles mitbekommen hat, was der Mose am Volk Israel gesagt hat. Er hat den Auftrag mitbekommen. Der Josua hat gehört, dass die Israeliten ihren Kindern Gottes Gebot weitergeben sollen. Und mit dem Josua ist es nachher nämlich auch weitergegangen. Nach dem 5. Buch Mose kommt gerade das Buch Josua. Und der Josua, er hat das Volk Israel als Nachführer von Mose ins Land Kanaan geführt. Sie haben mit dem Josua erlebt, wie sie Kanaan eingenommen haben. Die Mauern von Jericho sind gefallen. Die Völker, die Kanaan bewohnt haben, nicht ganz alle, aber viele sind vertrieben worden und sie haben mega viel mit Gott erlebt. Und nach dem Buch Josua kommt direkt das Buch Richter. Und dort ist es leider nicht mehr so mega schön zu und her gegangen und das möchte ich euch vorlesen. Aus Richter 2, die Verse 7 bis 12. Da steht, solange Josua
und später die Ältesten, die all die großen Taten gesehen hatten, die der Herr für Israel vollbrachte, lebten, dienten die Israeliten dem Herrn. Also solange der Josua da war und auch noch ein bisschen jüngere Männer, die alles gesehen haben, was Gott erlebt hat, haben die Israeliten treu Gott dem Herrn dient und eigentlich gemacht, was der Mose dort gesagt hat. Und dann steht ab Vers 8, Josua, der Sohn von Nun, der Diener des Herrn, starb mit 110 Jahren. Er wurde in dem Land begraben, das er als Erbteil erhalten hatte, in Timnath-Serach im Bergland von Ephraim, nördlich vom Berg Gash. Und jetzt ab Vers 10, jetzt geht es leider ein bisschen den Bach ab. Jetzt steht nämlich, als aus Josuas Generation alle gestorben waren, wuchs eine neue Generation heran, die den Herrn nicht kannte und nichts von den Taten wusste, die er für Israel vollbracht hatte. Da taten die Israeliten Böses in den Augen des Herrn und beteten Baal an. Sie verließen den Herrn, den Gott ihrer Vorfahren, der sie aus Ägypten herausgeführt hatte. Sie liefen anderen Göttern nach und beteten die Götter der Völker an, die um sie her lebten. So weckten sie den Zorn des Herrn. Wir haben vorher ja gesehen, dass die Israeliten den ganz klar deutlichen Auftrag bekommen haben, ihren Kind Gebot von Gott weiterzugeben und ihnen zu sagen, was Gott gemacht hat, damit ihre Kinder Gott dienen und im Gehorsam sind. Aber jetzt lesen wir, dass da irgendetwas total schief gelaufen ist, weil die Weitergabe von Gottes Gebot hat irgendwie nicht stattgefunden. Es steht, der Josua ist gestorben und die ältere Generation und es ist eine neue Generation angewachsen, wo Gott den Herr nicht gekannt hat. Das ist mega tragisch. Das ist das Volk von Gott und die neue Generation hat Gott nicht gekannt. Sie haben ihren Herr nicht gekannt. Sie haben ihn nicht gekannt und das hat dazu geführt, sie haben nicht gewusst, was Gott gemacht hat. Ich kann mir das fast nicht vorstellen, weil nur kurz vorher ist ja so viel passiert. Das Volk Israel war in Ägypten. Gott hat sie rausgeführt. Er hat sie 40 Jahre durch die Wüste geführt. Er hat sie auf Jericho hineingeführt. Und sie haben nicht gewusst, was Gott gemacht hat. Also irgendwie ist ihnen nicht erzählt worden, was Gott da alles gemacht hat. Und das hat dazu geführt, dass die neue Generation den Herr verlassen hat und dass sie Götzen angefangen haben anzubeten. Und das ist etwas vom Schlimmsten. Sie haben nicht mehr Gott, den Herr, angebetet, sondern andere Götzen. Also irgendetwas ist total schief gelaufen, dass die neue Generation Gott nicht mehr gekannt hat. Und genau das, was da passiert ist, was wir da lesen, dass eine neue Generation anwächst, wo Gott den Herr nicht mehr kennt, genau das wünsche ich mir auf keinen Fall für die neue Generation, die da anwachsen darf. Sondern ich wünsche mir, dass eine Generation anwächst, wo Gott den Herr kennt und wo weiß, was er gemacht hat. Wo weiß, was er gemacht hat, so in der ganzen Weltgeschichte, was er gemacht hat in unserem Leben, dass es eine Generation sein darf, die die Bibel kennen und wo ihn allein, der einzige wahre Gott, anbetet und ihm dient. Und ich glaube, damit das nicht passiert, was da beim Volk Israel leider passiert ist es mega wichtig, dass wir als ganze Gemeinde den Auftrag auch für uns wahrnehmen, den das Volk Israel bekommen hat. Der Mose hat den Israeliten ja so klar gesagt, «Dünnt euren Kind einschärfen, was Gebote von Gott sind, damit auch sie Gott gehorsam sind.» Und ich glaube, darum ist es mega wichtig, dass auch wir den Auftrag für uns wahrnehmen und den Glauben an die nächste Generation weitergeben, damit es eine Generation wird, die Gott kennt und nicht eine Generation, die Gott nicht kennt. Weil wir sehen, was die Folge ist, dass sie andere Götzen anfangen anzubeten. Und die Verantwortung, den Glauben weiterzugeben, natürlich, die gilt einerseits den Eltern, aber eben nicht nur, sondern uns als ganze Gemeinde. So war es auch bei Mose so. Der Mose, der hat im 5. Buch Mose steht am Anfang, er hat zu ganz Israel geredet. Und es steht nirgends, dass er vor diesen Versen, wo es um Kind geht, plötzlich nur noch zu den Eltern geredet hätte. Sondern es steht, er hat zu ganz Israel geredet und in dieser langen Rede hat er dann immer wieder gesagt, gebt es euren Kind weiter. Also er hat ganz Israel immer angesprochen und im Blick gehabt. Und ich glaube, darum zählt es auch für uns als ganze Gemeinde. Es ist nicht nur die Eltern, die das machen sollen, sondern wir als ganze Gemeinde haben diese Verantwortung. Und darum haben wir als Gemeinde die Verantwortung, die nächste Generation zu Jüngern von Jesus zu machen. Und Jesus,
er hat ja seinen Jüngern den Auftrag gegeben, andere Menschen zu Jüngern zu machen. So lesen wir in Matthäus 28, Verse 19 bis 20, wo Jesus ganz am Schluss sagt, geht nun hin und macht alle Nationen zu Jüngern und tauft sie auf den Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes und lehrt sie alles zu bewahren, was ich euch geboten habe. Und siehe, ich bin bei euch alle Tage bis zur Vollendung des Zeitalters. Jesus hat zuerst seinen Jüngern dazu mal gesagt, macht alle Nationen zu Jüngern, aber als Nachfolger von Jesus, als Jünger von Jesus, gilt der Auftrag auch uns. Auch wir sollen wieder andere zu Jünger machen. Und das bedeutet, dass wir anderen Menschen helfen, dass sie Jesus kennenlernen können. Dass sie ihm vertrauen können, dass sie an Jesus glauben und ihm nachfolgen. Und Jünger machen oder Jüngerschaft, wenn man das so nennen will, das kann ja in ganz unterschiedlichen Settings stattfinden. Und man kann sagen, dass eigentlich der idealste Ort zum Jünger machen sind die Familien. Und das ist so, weil in der Familie ist es ganz natürlich möglich, zum Jünger zu machen. Man muss nicht außerhalb vom Alltag einen Termin abmachen und sich zum Beispiel in der Kleingruppe treffen oder zusammen einen Kaffee trinken, um über Gott zu reden, sondern in der Familie kann es im Alltag stattfinden. Jesus war ja 3 Jahre mit seinen Jüngern mega intensiv unterwegs gewesen. Jesus hat durch das seine Lehre und sein Leben miteinander verbinden. Die Jünger haben gehört, was Jesus alles erzählt hat, und die Jünger haben aber auch gesehen, wie er mit Menschen umgegangen ist. Sie haben gesehen, wie er im ganz Privaten war, und durch das hat er Lehre und Leben verbinden, was Jüngerschaft bedeutet. Und genau das ist in der Familie möglich. In der Familie, wie sonst nirgends, können Eltern ihren Kindern erzählen, was sie glauben und warum sie das glauben. Und sie können das auch gerade vorleben. Und so einfach wie in der Familie ist das nirgends möglich. Und die Eltern, die sind ja im Familienalltag für ihre Kinder ein Vorbild in ganz unterschiedlichen Bereichen. Also eigentlich schon nur, wie man den Haushalt führt und was auch immer, da sind die Eltern ein Vorbild für ihre Kinder. Und natürlich sind die Eltern durch das aber auch ein Glaubensvorbild für ihre Kinder. Was wiederum eine mega Verantwortung mit sich bringt. Dass die Eltern den Kindern ihren Glauben weitergeben sollen. Und weil das eben so eine grosse Verantwortung ist, finde ich es so mega schön, dass wir als ganze Gemeinde sagen, wir stehen hinter den Familien. Sie sind nicht alleine in dem, sondern auch wir wollen die Verantwortung wahrnehmen, um der nächsten Generation den Glauben weiterzugeben. Und es ist aber natürlich so, dass ein Grossteil der Glaubensweitergabe findet idealerweise in der Familie statt. Und es ist so, in ein paar Monaten werde ich das erste Mal Mami. Das heisst, ich habe bis jetzt noch keine Ahnung, was es wirklich bedeutet, den eigenen Kind den Glauben weiterzugeben. Aber ich habe mich in diesem Jahr ein paar Monate mit Jüngerschaft in der Familie auseinandergesetzt und ich habe durch das den Eindruck bekommen, dass den Familien 5. Mose 6, Vers 7 mega helfen kann, wie die Glaubensweitergabe in der Familie stattfinden oder zu welchen Zeitpunkten. Und für das möchte ich nochmal auf den 5. Mose 6, Vers 7 zu sprechen kommen. Da steht im Vers 6, bewahrt die Gebote, die ich euch heute gebe, in eurem Herzen. Und dann der wichtige Vers, schärft sie euren Kindern ein. Sprecht über sie, wenn ihr zu Hause oder unterwegs seid, wenn ihr euch hinlegt oder wenn ihr aufsteht. Und die 4 Zeitpunkte, die wir hier sehen, wenn man daheim ist, wenn man unterwegs ist, wenn man sich hinlegt oder aufsteht, die 4 Zeitpunkte finden eigentlich ja in jeder Familie so täglich statt. Die Kinder, die verbringen täglich mit ihren Eltern Zeit daheim. Klar, je nach Alter unterschiedlich viel oder wenig. Aber die Eltern sind auch mit ihren Kindern immer mal wieder unterwegs. Sei es mit dem Auto oder zu Fuß oder am Velofahren oder was auch immer. Die Kinder gehen jeden Abend ins Bett und sie stehen jeden Morgen wieder auf. Und durch das sind das 4 Zeitpunkte, die uns Anhaltspunkte geben in der Familie, wenn man den Glauben mit den Kindern teilen kann. Und wie das ganz genau aussieht, das ist natürlich mega individuell. Aber zum Beispiel kann es bedeuten, wenn man daheim sitzt, dass man vielleicht beim Nachtessen ganz natürlich den Kindern erzählen, was man heute in der Bibel gelesen hat.
Oder dass man dem Kind erzählt, wie Gott einem heute geholfen hat. Oder wenn man unterwegs ist, kann man sich vielleicht zu der Gewohnheit machen, wenn ein Polizeiauto oder ein Krankenwagen kommt, dass man Gott danken für seinen Schutz, dass man ihn bitten um seinen Schutz und dass man Gott bitten für den Schutz auch für alle Polizisten und Sanitäter. Oder wenn man geht schlafen, dann kann man dem Kind zusprechen, wer sie in Jesus sind und für sie betet. Oder wenn die Kinder aufstehen, dann kann man sie für den Tag unter Gottes Schutz stellen und sie segnen. Und so gibt es noch viel mehr Möglichkeiten, wie man an diesen 4 Zeitpunkten den Glauben im Alltag teilen kann. Aber ich glaube, dass die 4 Zeitpunkte auch eine Hilfe sein können, weil die 4 Zeitpunkte finden grundsätzlich jeden Tag im Familienalltag statt. Und dort kann man irgendetwas reinnehmen und ganz bewusst machen, dass man den Glauben mit den Kindern teilen kann. Und so möchte ich zum Schluss euch alle ermutigen, euch zu überlegen, wie könnt ihr der nächsten Generation den Glauben weitergeben. Zuerst einmal an alle Eltern, die Kinder haben, die noch daheim leben. Überlegt euch, wie könnt ihr an einem von diesen 4 Zeitpunkten den Glauben mit euren Kindern teilen. Für das müsst ihr nicht irgendeine neue Aktivität erfinden oder etwas mega Grosses neu auf die Beine stellen. Sondern wie könnt ihr an diesen 4 Zeitpunkten, die sowieso stattfinden, euch vielleicht eine Erinnerung machen oder einen Hinweis, um den Glauben bewusst zu teilen. Eben zum Beispiel beim Mittagessen, wo wir ja miteinander reden, einfach kurz noch über Gott reden. Wie könnt ihr an einem von diesen 4 Zeitpunkten ganz bewusst den Glauben euren Kindern weitergeben? Und ganz wichtig aber auch möchte ich alle ermutigen, die kein Kind haben oder noch kein Kind oder Kind schon nicht mehr daheim leben, wie kannst du den Glauben mit der nächsten Generation teilen? Weil wir als ganze Gemeinde, wir sind mega wichtig, um den Glauben weiterzugeben. Weil ein Kind, das am Sonntag hier in die Kirche kommt, sieht so viele Leute, die den gleichen Glauben haben wie ihre Eltern. Und ich glaube, das kann mega prägend sein für ein Kind, um zu sehen, nicht nur die Mami und der Papi glauben an Jesus, sondern so viele Menschen von unterschiedlichen Generationen. Und darum überleg dir, wie kannst du der nächsten Generation den Glauben weitergeben? Vielleicht ganz einfach, wenn du am Sonntagmorgen möchtest mitschaffen im Himmelwärts, in einem von unseren Kindergottesdiensten, wo es eine ganz bewusste Glaubensweitergabe ist. Oder vielleicht triffst du dich mit jemandem aus der jüngeren Generation und kannst so ein Glaubensvorbild sein. Wie auch immer, überleg dir, wie kannst du den Glauben weitergeben. Und ich wünsche mir so, dass wir als ganze Gemeinde ganz bewusst den Glauben der nächsten Generation weitergeben. Sodass die neue Generation, die heranwächst, mit diesen Kindern, die wir heute einsegnen dürfen, und noch ganz viel mehr Kinder, darf eine Generation sein, die Gott den Herr kennt. Die weiss, was er gemacht hat, die weiss, wer er ist, die Bibel sein Wort kennt und lieb hat und wo Jesus Christus nachfolgt als ihrem Herr und Retter. Und zum Schluss möchte ich noch beten. Ja, Herr Jesus, ich danke dir so vielmal, dass du uns als Gemeinde die Gemeinschaft gegeben hast. Danke, dass wir nicht alleine durchs Leben gehen müssen. Danke, dass es kein Solo-Christentum sein soll, sondern dass wir als Gemeinde unterwegs sind. Danke auch, dass wir als Gemeinde die Familien unterstützen und begleiten. Und ich bitte dich, dass du jedem Einzelnen aufzeigst, wie können wir der nächsten Generation den Glauben weitergeben, wie können wir die Verantwortung wahrnehmen, so dass die nächste Generation, die heranwächst, und die nächste und übernächste Generation wieder, dass es eine Generation sein darf, die dich, Jesus, kennt, die dich lieb hat, die dir nachfolgt und die dich allein als alleinige Herr und Gott anbetet. Bitte hilf uns, zeig uns neue Wege, zeig uns neue Freude daran, um den Glauben weiterzugeben, damit du verherrlicht wirst und damit du gross rauskommst, damit du allein angebetet wirst. Amen.